Wir versuchen jetzt mal was, habe ich noch nie gemacht. Ich führe mir mal die Ankunft zuhause. Da kommt nix. Ich gucke mal, wie der erste da steht. Also nix mit unglaublicher Erwartungsfreude. Da kommt die erste angeschlichen. Man freut sich so ein bisschen. Jetzt wird gemeckert. Ich weiß nämlich genau, dass ich mich gleich umziehe. Und sie anziehe. Und dass wir dann rausgehen. Das ist ja die erste. Und da wurde angehimmelt. Oh Gott, da freut sich jemand. So Leute, geht ihr mal auf euren Platz. Jenny, gehst du auf deinen Platz? Auf deinen Platz. Nee, Dicker, auf deinen Platz. Mugen, geh auf deinen Platz. Na, das ist noch ein bisschen weiter. Und so kann das halt ablaufen, wenn man sich ein bisschen... Haruka, auf deinen Platz bitte. Stimmt ja, die Glühbirne ist ja letztens durchgebrannt. So, ist lieb. Machst du Sitz. Komm rein. So. Einmal kurz das Licht treten hier. Und ich geb mich mal frei. Hallo, Mäusels! Ja, Jenny ist gut. Du bist ein kleines Arschloch. Genau das meine ich nicht. Du bist ein kleines Arschloch. Wo kannst so ein kleiner Blödmann sein? Jenny, krieg dich mal. Na, haben wir's? Ja, haben wir's? Haben wir's, du kleiner Mistkerl? Ja? Ach ja, Agi. Lass mal die Kamera. Uh. Wie sieh. Wir gehen gleich. Wir gehen gleich. So, ich bin gerade erst reingekommen. Äh, okay. Na, der Pimp hat ein Taschentuch gefunden, was er zerfleddert hat. Meine Kissen sind unten gelandet. Aber wahrscheinlich, weil er an das Taschentuch ran wollte. So. Aber ansonsten... Man sieht, äh... So, das ist die einzige Tagestat. Aber es ist jetzt das erste Mal seit drei Wochen, dass hier was ist. Jenny, übertreib's nicht. So ist lieb. Ja, der regt sich immer so doll auf. Guti. Und wir machen uns dann jetzt los. So. Also. Soweit zu weinen. Oder jaunen. Oder irgendwas. Da gibt's lediglich Freude. Wenn man dann irgendwann mal zu Hause ist. Und der kleinste kann halt noch nicht so ganz mit seinem Energielevel umgehen. Die anderen kriegen das schon ein bisschen besser hin. Ist gut Mauser, wir machen gleich. Guti. Wir gehen dann erstmal Gassi. Häunen. Nöten.